Grüß euch miteinander. Ich werde euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 23. Ein Psalm vom David. Der Herr ist mein Hirt, mir mangelt's an nichts. Auf grünen Matten lässt er mich weiden und lässt mich leuen, wo's Wasser hat. Neues Leben gibt er mir und führt mich auf den richtigen Weg. So ist er seinem Namen treu. Und wenn ich durch eine fischere Schlucht durch muss, habe ich vor dem Unglück keine Angst. Du bist ja bei mir, dein Stab und dein Stecken machen mir Mut. Du machst mir den Tisch zweg, meine Finde können sehen. Du salbist mir den Kopf mit Öl und mein Becher ist voll, dass er überläuft. Güte und Gnade gehen mir nach, solange dass ich lebe. Und ich bleibe mir lebendig im Haus vom Herrn.